Dankeschön für diese super geile Party. Im August gibt's die nächste. Guckt unter www.schiffsparty.de. Wir haben noch ein paar Minuten Zeit. Gleich gibt's noch unseren Endspiel. Donnerstag auch sehr geil. So. Wir fahren bis Prager ins Vulkan. Mit unserem Gentleman-Sieg! So, ihr Lieben, also, ein Riesenapplaus erstmal an euch, von uns, von dem ganzen Team hier. Kannst du die Musik ein bisschen lauter machen? And now, the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear, I'll state my case. I'm trying to serve. I lived a life that's full. Mach die Musik mal ein bisschen lauter, oder? I traveled each and every highway, but more, much more than this. Alle singen. I did it.
more than I could chew. Not through it all, and there was time. I ate it all and spit it out. I faced it all, much more than this time. I did it my way. For what is a man? What has he got? If not himself, then he has not to say the things he truly feels. And all the world or one of these, the and did it my way. So ihr Lieben, viel Spaß heute Abend bei dem, was ihr tut. www.schiffsparty.de. Tommy Serrano, Budo und alle DJs hier heute Abend. Tschüss, bye bye, keep on party. I did it your way. Danke. Ich finde das immer noch geil. Wir haben damals keine Partys gegangen. Mit deinem roten Hemd mit den weißen Punkten. Und dem roten Stirnband. So eins hatte ich aber auch. Nee, so weißt du. Wann war das? 93 oder so? Ja, jetzt geht's. Super!